Treffen Sie Jesse Jesse sehnt sich nach Liebe Früher oder später musst du einfach ins kalte Wasser springen Ich weiß, aber bin ich schon bereit? Wenn du darauf wartest, wirst du dein Leben lang warten Jesse trifft Ethan Dann sind Sie wirklich Schriftsteller und leben davon? Doch, ganz im Ernst, ich bin Schriftsteller Nur leben kann ich nicht davon Vielleicht sollten Sie was Neues versuchen Zum Beispiel? Da ist ein Kerl, er kommt in ein Café Und dann trifft er Sie Das Mädchen ist das bezauberndste Geschöpft, das er je gesehen hat Es gibt nur ein Problem Entschuldigung Hi, mein Name ist Troy Jesse trifft Troy Sogar meine Verlegerin sagt, dass ich nicht gerade ein Frauentyp bin Stimmt ja auch Das ein oder andere Geheimnis hat noch keiner Beziehung geschadet Findest du nicht auch? Du hast ja keine Ahnung Was passiert, wenn Jesse den Richtigen zweimal findet? Möchtest du mich heiraten? Renn mit mir durch Baue ich gerade Mist Alissa Milano Christopher Goheim Michael Andes Carol Kane Und Bo Bridges My Girlfriend's Boyfriend Wahre Liebe im Doppelpack Doppelpacking Ich bin Doppelpacking Ich bin Doppelpacking